Mensch oder Monster? Wer sitzt hier neben mir und wer ist diese Person genau? Woher kommen die? Kommen die aus den USA? Estados Unidos oder? Genau, Leute werden hier reingeworfen. 3 Tage drin gelassen. Und Leute, hier die Aussicht, die ist wirklich atemberaubend schön. Ihr seht, wie ein Gangster lebt, wie die 4 Wände eines Gangsters aussehen. Herzlich willkommen YouTube Deutschland zu einem neuen Video von mir. Dieses Video ist ein ganz besonderes Video. Denn im heutigen Video geht es um ein Thema, über das viel geredet wird, aber nur die wenigsten kennen. Die Favelas von Rio. Um genauer zu sein, geht es um die Favelas Rocinha und Vidigal. Viele stellen sich bei Favelas nur Gewalt, Armut und Kriminalität vor. Aber die Realität ist hier viel komplexer, denn es geht um eine Gesellschaft mit Menschen, mit Träumen, mit Geschichten und echten Problemen, die es früher schon gab und heute immer noch gibt. Und jetzt kommt der Teil, warum ihr unbedingt bis zum Ende dranbleiben solltet, weil ich habe am Ende die Möglichkeit bekommen, einen gewissen Menschen zu interviewen, der laut eigenen Aussagen 50 Menschen schon getötet hat. Das war ein Gespräch, das mich persönlich sehr nachdenklich gemacht hat, weil mir hat dieses Gespräch gezeigt, wie dünn die Grenze ist zwischen völlig unterschiedlichen Leben sein kann und dass man schneller in so ein Leben geraten kann, als man denkt. Also bleibt bis zum Ende dran, Leute, damit ihr nichts verpasst, denn dieses Video zeigt euch eine Seite von Rio, die ihr sonst nicht kennt. Lehnt euch zurück und herzlich willkommen in Rocinha und Vidigal. Ich weiß nicht, ob man das auf Videos sieht, Leute, aber es ist sehr, sehr eng, also in diesen Favelas. Wir befinden uns gerade in Vidigal, oder wie spricht man das aus? Richtig? Vidigal. Vidigal. Und die Gänge, die sind sehr, sehr eng, also sind alles sehr eng gebaut, damit ihr mal so einen Eindruck bekommt, wie das so aussieht. Die sind auch alle sehr steil, sehr eng, sehr verwinkelt alles. Hauptstraße entlang, runter, das ist alles sehr steil hier, weil diese Favela, müsst ihr euch vorstellen, als ein unoffizieller, ungeplanter Stadtteil. Der wurde von den Bewohnern selber gebaut, weil halt einfach Wohnraum oder ich sag mal Lebensraum nicht wirklich finanzierbar war, dass sich die Leute das wirklich leisten konnten. Und deswegen haben die dann angefangen, diese gewissen Stadtteile, diese Favelas selber zu bauen. Hier nicht mehr filmen? Okay. Aufhören zu filmen. Also das, Leute, das ist so ein bisschen, das ist das Loch, wo Leute reingeworfen werden. genau, Leute werden hier reingeworfen. Aber das ist ein bisschen schwer. Leute, die halt irgendwas verbrochen haben. Auf jeden Fall, die werden nur 2, 3 Tage drin gelassen. Das ist also wirklich musst du So- dich geraubt hin. So eine kleine Grube. Und die werden dann für mehrere Tage drin gelassen, ne? Das ist Folter. Okay, ja, ihr müsst euch das vorstellen. Also die gehen mit Verbrechern, also beziehungsweise mit Leuten, die sich hier nicht an die Regeln halten, weil es hier einfach auch offizielle Regeln gibt. Also ich sag mal offizielle Regeln für die Bewohner hier. Die werden dann in so ein Loch, die werden dann da direkt in die Grube. Kriegen die Essen, trinken? Nein, gar nichts. Und genau, das ist echt geisteskrank. Was ich eben auch übrigens zum Thema Kultur und Gemeinschaft gesagt habe, das ist es. Wie geil, Bruder. Einfach nur geil. Gerade noch Fleisch bekommen, beste Leben. Aber ich find das auch so krass, dass sie da einfach so einen Pool aufgebaut haben. Aber nicht mehr filmen, okay, warte. So. Geisteskrank steil. Obrigado. Checkst du, was ich meine? Ja. Hier ist auf jeden Fall ganz anders. Boah, das ist eine heftige, geisteskranke View. Wir sind jetzt in einer Bar, die tagsüber von den, ich sage jetzt mal von Gangstern verwaltet wird, die auch andere Gründe hat, also die nicht nur existiert für Tourismus, sondern auch für
Geldwäsche, sagen wir mal so. Und ja, tagsüber ist sie geöffnet zum Trinken, zum Chillen, zum Abhängen hier für Touristen, auch für den Tourismus. Und abends, wenn dann die ganzen Leute weg sind, dann wird die Bar für andere Dinge genutzt. Oder auch, ich sag mal, nur noch bestimmte gewisse Leute dürfen dann hier sich aufhalten. Heißt, keine Locals, keine Touristen und sonst auch keine Ausländer. Also wirklich nur die Leute, die eine gewisse Gruppenzugehörigkeit haben, dürfen dann hier sein. Und wie ich auch schon am Anfang bereits erwähnt habe, das Ganze hier, mich in diesem Ort hier bewegen zu können, das wird ermöglicht durch eine gewisse sympathische Person, durch einen gewissen Kontakt. Und ich möchte euch den Kontakt auch vorstellen, dass ihr auch wisst, mit wem ich unterwegs bin, dass ich in sicheren Händen bin, dass ihr euch keine Gedanken machen müsst, dass mir auch nichts passiert. Und ich würde sagen, das ist dein Spotlight. Was geht ab, YouTube Deutschland? Ich bin Fabrizio. Ich bin seit 2 Jahren jetzt mittlerweile hier in Rio de Janeiro. Ich bin aber sehr, sehr lange Zeit in Deutschland gewesen. Ich mache jetzt hier Tourismus. Heißt, alle, die mal herkommen sollten von euch und einen deutschsprachigen Tourguide haben möchten. Ich bin der Richtige. Ich zeige euch gerne Rio. Ich zeige euch gerne die Favelas. Ich zeige euch gerne die kulturellen Sachen in Rio. Ich zeige euch gerne die Tourismussachen und auch gerne außertouristische Sachen. Da bin ich euer Mann. Ich freue mich sehr, euch hier zu sehen. Ich sage, diese ganzen Drachenbabys hier sind. Sieht man das? Oh. Ja, das ist... Und man muss aufpassen, dass man nicht drauf tritt oder so. Okay. Es gibt auf jeden Fall auch noch Sachen, die ich so noch nicht erwähnt habe, die auch natürlich sehr wichtig sind. Unter anderem den Respekt, den ich als Ausländer oder als Tourist natürlich mitbringe, auch für das Filmen heute. Wenn Fabrizio mir sagt, es wird nicht gefilmt, Kamera aus, dann wird das auch ohne Diskutieren gemacht. Ich beschwere mich nicht und ich folge den Regeln. Ich folge auch dem, was Fabrizio sagt, ja, ganz wichtig. Und er hat selber auch noch was zu sagen, deswegen werde ich jetzt das Zepter an ihn weiterreichen. Das ist der perfekte Moment, um anzuschließen. Ich würde gerne sagen, wenn man sich an die Regeln, an die gegebenen Regeln hier in Brasilien hält, erst recht in den Favelas, dann geht's euch gut. Eine dieser Regeln ist zum Beispiel, klaut nicht vom Nächsten. Also beklaut einfach niemand. Keiner wird euch dementsprechend auch beklauen. Respektiert die Frauen vom anderen. Respektiert allgemein Frauen. Nicht auf die Straße ist auch so ein Ding. Das ist ein großer Disrespect, wenn ihr einfach auf die Straße uriniert oder sonstiges. Es wird immer eine Bar geben, wo ihr mal kurz verschwinden könnt. Das sind ganz simple Regeln und meines Erachtens nach auch menschliche Regeln, die man befolgen kann. Wenn ihr diese befolgt, dann ist es sicherer in jeder Favela als zum Beispiel in Ipanema oder in Copacabana. Übrigens, da wo wir jetzt lang gegangen sind, schöner Aussichtspunkt. Ich weiß jetzt nicht, ob ich gefilmt habe. Fabrizio und ich, wir sind jetzt auf dem Weg nach Rocinha. Ja, das größte Favela. Oder sagt man das oder die größte? Das ist die größte Favela in Brasilien, nicht die größte der Welt. Ja. Wird oftmals verwechselt, aber ist auf jeden Fall sehr Was ist denn die groß. Größe der Welt? Das kann ich dir nicht sagen, ich bin nur Brasilien Okay. Guide. Okay, dann versuche ich da auch natürlich ein paar Eindrücke und ein paar Einblicke zu filmen. Also wir gehen jetzt zu einem wirklich krassen Kollegen von mir. Ja. Er ist auch aus Deutschland. Er hat sich hier gefestigt in Rocinha. Der hat auch krasse Kontakte. Wir gehen erstmal zu ihm nach Hause und dann zeigen wir euch noch ein bisschen was in Rocinha so zu zeigen gibt. Ja, sehr gut. Dann machen wir das. Wir haben das alles gerade übersprungen wegen Zika. Zika ist der krasseste Typ hier überhaupt in Moro. Wenn irgendwas ist, wenn irgendeiner von euch hier ankommt, könnt ihr euch gerne auch an ihn wenden. Vocês quiserem conhecer o Vidigal, vocês vão fazer um rolê de cria, não vai só subir nas casas de festa de eventos, vai subir e descer. Vocês vão conhecer a aura, a essência e a energia da comunidade. Vai conhecer 7 mirandas, cada um com uma vista diferenciada uma da outra. Seja bem-vindos, esse é o Vidigal, Rio de Janeiro. Cash. Also wir sind gerade auf dem Weg Richtung Rocinha. Treffen uns jetzt noch einen Kollegen von Fabrizio. Sind wir ein bisschen zu dritt unterwegs. Und dann zeige ich euch noch eine andere Favela, ja? Rocinha, die größte Favela überhaupt in Brasilien. Ich glaube 200.000 Einwohner circa.
Angekommen in Rocinha, so sieht das aus. Mitten im Herzen von Rio de Janeiro liegt Rocinha, die größte Favela Brasiliens. Schätzungen zufolge leben hier zwischen 100.000 und 200.000 Menschen, nur wenige Minuten entfernt von Luxusvierteln, Stränden und Hochhäusern. Was viele nicht wissen, Rocinha ist keine einfache Wellblechsiedlung. Hier gibt es mehrstöckige Häuser, Supermärkte, Friseure, Apotheken, Schulen, Kirchen und sogar eigene Buslinien. Für viele Bewohner ist das hier kein Slum, sondern ihr Zuhause. Gleichzeitig ist Rocinha ein Ort voller Gegensätze. Auf der einen Seite Alltag, Familie, auf der anderen Seite Armut, fehlende staatliche Unterstützung und die Präsenz bewaffneter Gruppen. Ich glaube, man kann das ganz gut auf Video erkennen. Also es ist sehr, sehr, sehr steil. Ja. Ultimo. Valeu, amigo. Ah, disculpe, sí, sí. Ihr müsst euch das mal anschauen. Das ist quasi die Aussicht, die man so aus der Wohnung in einer Favela hat. Und das ist auch ein wichtiger Punkt, weil viele Investoren, die kommen in eine Favela und die investieren hierfür. Das, was ihr da seht, das Viertel nennt man São Conrado. Und diese Favela, müsst ihr euch vorstellen, das ist ein ganz, ganz heftiger Kontrast. Hier spielt sich quasi ein Leben in Armut. Und wir haben direkt dieses Viertel hier, was unoffiziell gebaut wurde von den Anwohnern. Das wurde direkt neben einem wohlhabenden Viertel gebaut. Und die Schere zwischen Arm und Reich, die ist besonders hier in dieser Region. Also das kann man hier sehr gut erkennen, ist sehr, sehr groß. Und also Rocinha, wo wir jetzt gerade uns befinden, und direkt da vorne, wo diese ganzen hohen Gebäude gebaut sind, das ist São Conrado, also ein wirklich sehr wohlhabendes, reiches Viertel. Genau. Es gibt auf jeden Fall zu diesem Leben hier gibt es noch Sachen, die man erzählen muss, wie diese ganze Infrastruktur und wie dieses Leben innerhalb hier funktioniert, weil das ist ein bisschen unterschiedlich. Also das ist ein bisschen anders von dem, ich sage jetzt mal, abseits dem Leben außerhalb der Favela. Und das hier mit dem Strom und dem Wasser, das funktioniert hier ganz anders. Das muss man verstehen. Und wie das jetzt genau funktioniert, das erklärt Fabrizio euch, dass ihr da auch schon mal ein wenig Kontext mit dazu bekommt und auch Verständnis an der Stelle. Wasser zum Beispiel kommt aus Quellen, aus Wasserfällen in spezielle Becken, die dann aufgeteilt werden auf die Favelas. Also es ist nicht das gleiche Wasser, wie zum Beispiel Copacabana und Ipanema erhält. Vom Strom her, der Strom wird prinzipiell geklaut, aber auch nicht von allen Haushältern. Also hier gibt es zum Beispiel auch manchmal Stromzähler oder sonstiges. Dementsprechend, aber die kriminelle Infrastruktur, die kümmert sich schon, dass die Favela eben was davon hat. Auch wenn der Staat es nicht tut. Das wollte ich noch mal gerne hinzufügen. So, das habt ihr jetzt, was ihr gerade gesehen habt, das ist so, ich sag mal so ein Ort, wo der Müll gesammelt wird. Wie ist das mit dem Müll hier? Wie wird der entsorgt? Die Müllabfuhr kommt ziemlich regelmäßig, aber manchmal gibt es, soll ich sagen, Dinge, die man nicht vorhersehen kann, wie zum Beispiel starker Regenfluss. Dann kommt die Müllabfuhr mal ein, zwei Tage nicht oder wenn Feiertage sind. Deswegen sammelt sich dann der Müll manchmal so. Genau, und die Leute haben ja auch nicht die Kultur, täglich den Müll wegzubringen. Wie in Deutschland zum Beispiel? Ja, manchmal bringen die auch erst alle 2-3 Tage weg. Und dann sammelt sich so. Also eher so eine Unregelmäßigkeit mit dem Müll. Ja, genau, es gibt ja auch nicht feste Tage, ne? Okay, verstehe. Hier sonntags werden immer so Sachen wie Kinder aufgebaut. Ja. Hier zum Beispiel auch wieder, ja. Ja. Das ist so der Müll ungefähr nicht mal in der Woche. Und, Nicht mal in der Woche. aber das Ding ist, das fängt ja dann irgendwann auch so richtig an zu mocken. Das war jetzt im Sommer. Ja, wenn es so richtig heiß wird, ne? Ja. Gerade befinden wir uns auf dem Weg, um, ich sag jetzt mal, so eine kleine geheime Plantage zu sichten. Ja, da bekommen wir die Möglichkeit, oder ich bekomme die Möglichkeit, euch da mitzunehmen. Auch etwas sehr Exklusives, was man so als Tourist nicht zu sehen bekommt natürlich. Das muss ich im Vornherein klar sagen. Drogen, die spielen natürlich, das muss man erwähnen, hier eine sehr zentrale Rolle. Wir befinden uns gerade in einer Cannabisplantage. Das zeige ich euch jetzt. Und wir sind schon ein bisschen weiter. Heißt, wir sind jetzt extra dafür nochmal gereist, also haben nochmal einen Weg zurückgelegt.
um das jetzt zu sehen. Was würdest du tun, wenn du keine Arbeit hast, kein Geld und deine Familie heute Abend nichts zu essen hat? In den Favelas von Rio ist Gras nicht nur einfach eine Droge. Es ist für viele die letzte Einkommensquelle. In Orten wie Rocinha und Vidigal ist der Verkauf von Gras oft der Einstieg in eine Schattenwirtschaft, die Essen auf den Tisch bringt, aber gleichzeitig auch dein Leben kosten kann. Mit ein paar Scheinen zahlst du Miete, kaufst Medikamente für deine Mutter und du überlebst. Und trotzdem, das hier sind keine kriminellen Klischees. Das sind Menschen mit Träumen, mit Hoffnung. Drogen sind hier kein Lifestyle, sie sind ein Symptom von Armut und fehlenden Chancen. Also wir haben hier auch auf jeden Fall, hier schläft ein Mitarbeiter, also hier, das ist eine Matratze, ich weiß nicht, ob man das sehen kann, hier ist, das ist ein Kissen und hier schläft quasi so ein Mitarbeiter von der Grasplantage, die ich euch jetzt eben gezeigt habe. Wir haben hier auch seine Zahnbürste, seine Zahnpasta und das ist wirklich ein sehr, sehr kleiner Raum. Also, und um das Ganze auch besser nachvollziehen zu können, diese Kriminalität in Anführungszeichen, dieser Grasanbau, das ist eine Möglichkeit, ja, für jemanden, der sonst auf der Straße geschlafen hätte, auf dem Asphaltboden, auf dem kalten Asphalt, ausgesetzt der heißen, warmen Rio-Sonne, auf einer Pappmatte, also auf Papier zu schlafen, auf Pappe. Und das ist wirklich der Mann, der hier lebt, der hat wirklich eine Matratze, ein Kissen, der hat hier ein Dach über dem Kopf, der kann draußen sich auch duschen und super Möglichkeiten, weil für jemanden von der Straße ist das oftmals so die einzige Möglichkeit, ja, ein Dach über dem Kopf zu bekommen, für Leute, die es halt nicht haben. Und super dankbar, super Möglichkeiten und die Leute, die hier leben, die halten zueinander, die helfen sich, auch wenn man sich nicht kennt. Das ist wirklich eine Gemeinschaft hier, eine Gemeinschaft, die so vom Staat vernachlässigt wird und teilweise auch oder oftmals keine Beachtung bekommt und auch sogar, man könnte schon sagen, im Stich gelassen wird. Und Leute, hier die Aussicht, die ist wirklich atemberaubend schön, weil ihr müsst euch vorstellen, da wo gerade die Sonne richtig krass am Scheinen ist, die geht gerade da vorne unter, schöner Ausblick. Aber ihr müsst euch trotzdem vorstellen, das Leben hier, das ist gekoppelt an gewisse Bedingungen. Das ist hier, man könnte schon glatt sagen, dass es ein Paralleluniversum ist. Es gibt hier Leute, die haben innerhalb dieser Gesellschaft hier gibt es immer noch Abstufungen. Es gibt hier auch noch mal Abstufungen zwischen arm und reich. Es gibt Leute, die hier leben, die etwas aus sich gemacht haben, die trotzdem ihre Herkunft nicht vernachlässigt haben und nicht vergessen haben, von woher sie kommen. Es gibt hier Leute, die sind Influencer, es gibt Leute, die andere gewisse Berufe oder Wege eingeschlagen haben und sehr viel Geld verdienen, natürlich. Die trotzdem aber immer noch hier leben und auch das Leben hier auf jeden Fall bevorzugen als das Leben außerhalb. Und das ist auch nochmal ein Fakt, den man so nicht außen vor lassen kann. Dass es hier trotzdem immer noch lebenswert ist, auch wenn es die Favela ist oder auch allgemein eine Favela ist. Und für viele Leute auch die Heimat ist, das Leben, ein Ort, wo sie groß geworden sind und dieses Leben trotzdem nicht verlassen oder auch nicht verlassen möchten, auch nicht wollen. Und ja, deswegen ist es sehr, sehr schön, atemberaubend. So, wir sind hier am Anfang von Rocinha, wo wir am Standpunkt der Mototaxis vorbeigefahren sind. Und wir machen uns jetzt gerade zusammen auf den Weg Richtung einer neuen Location. Ich befinde mich jetzt auf der Dachterrasse von dem Gangster, den ich gleich interviewen werde. Die AK liegt einfach auf der Couch, er nennt sie sein Spielzeug. Er hat sie mir sogar umgelegt für Fotos und Videos. Das hier ist keine Show, das ist die echte Realität. Exklusive Einblick in seine Wohnung. Heißt, wir sehen auch, wie ein Gangster lebt, wie das aussieht, damit ihr wirklich euch das ganz genau vorstellen könnt. Wir sitzen jetzt nebeneinander. Ich möchte euch einen Einblick gewähren. Wir werden das Interview jetzt beginnen. Ich habe mir eine Reihe an Fragen ausgedacht, wie das ist, mit einem Killer zu reden, was er so macht und dass ich euch die verschiedenen Facetten zeige, weil am Ende des Tages ist das immer noch ein Mensch, was viele nicht so vergessen dürfen. Und wir finden jetzt heraus, Mensch oder Monster, wer sitzt hier neben mir und wer ist diese Person genau. Deswegen bleibt jetzt dran. Das Ganze ein wenig spannender oder interessanter zu gestalten, den Einstieg. Und ich will ihn fragen, wie sein Tag war, weil am Ende des Tages er ist ein ganz normaler Mensch wie wir. Er hat auch seinen Alltag. Und deswegen, amigo, como foi seu dia? Hoje, beleza. Beleza. Só na paz de Jesus. Wir haben uns im Vorfeld schon mal getroffen und ich habe ihn das letzte Mal zum Lachen gebracht, als wir in dieser Bar saßen. Começa assim. Olha, só sabemos. Okay. Sehr schön gesagt.
Ich möchte so ein bisschen, dass er sich vorstellt, weil das Ganze machen wir hier, dass wir ihm eine Plattform geben, dass er seine Stimme heben kann, dass er mal sprechen kann. Du kannst erzählen, wer du bist, was du machst und was dein Beruf hier ist, was deine Stellung ist. Dass wir Eu comecei assim. Eu não queria estar no crime. Na época eu trabalhei no circo, fiz malabares. Sofri muito, passei fome. Quando meu pai faleceu, minha mãe ficou sozinha. Ajudei ela a catar latinha. Aí conheci um amigo. De um amigo me trouxe conhecer outro. Hoje eu tô aqui. Comecei com um aviãozinho, fazendo uma missão. Depois fiquei na atividade pros outros. Aí fui conquistando confiança. Aí me deram a oportunidade de eu ficar na minha China para ganhar 150. Aí foi passando os tempos, fui subindo de carga. Aí ganhei a oportunidade, meu primeiro porte, a pistola. Depois fui indo, aí fui pra uma guerra, fui pra outra, fui pra outra, fui pra outra. Aí ganhei esse brinquedo que tá na minha mão. Für was machst du das genau alles? Pra pôr comida pra minha família poder comer. Que eu dependo deles na época, aí na que meu pai morreu, hoje eles precisam de mim. Ich bin jetzt so das erste Mal in Brasilien und Fußball spielt ja so eine zentrale Rolle hier. Also Brasilianer lieben ja Fußball. Und von jedem Kind fängt ja so der Traum an, Fußballer zu werden. War das bei dir auch so? War das auch dein Traum? Wolltest du auch Ronaldinho werden oder Pelé? Oder Nunca joguei bola, nunca soltei pipa. Meu maior sonho mesmo é poder mostrar meu talento. É poder cantar, que eu tenho uma música, sou MC. Então tem essa música aqui, ó. Que essa novinha fode bem e me manda recado. Não sabe essa novinha que eu pego bolado, eu vou passar minha visão na tua direção, novinha. Eu sei que tá safado, tá cheia de tesão. Então toma a decisão. Toma a decisão que hoje tu vai foder na cama, tu vai foder no chão. Tem essa daqui também. Esse é o novo passinho, que geral vai se amarrar. É o lançamento novo, passinho do Lema. Fala, pra cá e pra lá, fala, pra cá e pra lá. du hast durch deinen Job eine gewisse Macht, würde ich behaupten. Was bedeutet Macht für dich? Bedeutet Macht sowas wie Respekt oder Angst oder geht es eher um Kontrolle? Nosso fundamento aqui é que ninguém é melhor do que ninguém. Sempre o superior de nós sempre ensinou nós. Dar o mesmo parecido, não falar falso testemunho e não acusar em vão. Então, tu não é melhor do que eu, não sou melhor do que você, nós somos iguais. O tempo eu tenho minha resposta, você tem a tua, certo? Tu tem a tua, eu tenho a minha. Mas o teu é avançado a mais porque se fala gerente e eu sou soldado. A única diferença é isso, que tu é gerente e eu sou soldado. Não muda nada, a gente somos igual. Se você errar, eu errar, a cobrança é uma só. Todas é mesmo. Viele Menschen von außerhalb glauben, dass man in diesem Leben sehr viel Geld verdient, was er da macht. Entspricht das der Realität? Erstens. Und gibt es große Unterschiede zwischen dem, was man verdienen kann? Heißt, verdienen seine Kollegen mehr Geld als er oder verdient jeder so das Summa summarum unterm Strich dasselbe im Monat? Para ganhar, tem que lutar. Se não lutar, você não ganha, entendeu? Tu tem que sofrer, pra tu ganhar uma posição. Entendeu? E vou falar, dinheiro dá sim, quem sabe investir. Dá. Waffen gehören hier sichtbar zum Alltag, beziehungsweise für einen Gangster wie ihn. Wie einfach ist es, an Waffen zu kommen? Woher kommen die? Kommen die aus den USA, Estados Unidos oder? Ai, agora você falou certo. Cada área que tem. Das ist jetzt eine sehr sensible Frage, das ist auch eine sehr gewaltvolle Frage, aber du hast viele Menschen getötet. Was löst das so in dir aus? Spürst du Schuld oder ist das etwas von deinem Leben, wo man sagt, das muss man einfach ausschalten, das muss man trennen können? Das eine ist der Job, der Beruf und das andere ist so das private Leben. Nós recebe ordem. Fehle und fertig. Wird gar nicht hinterfragt. Sehr loyal. Wie kommt man rein? Kann er das? Oder wie ist er reingekommen? Eu acabei de falar no começo, se você pegar. Eu entrei porque meu pai deixou minha mãe, faleceu. Minha mãe teve dificuldade, tinha que catar latinha. Eu vendo aquele sofrimento todo, não aguentei. Hoje eu tô aqui há 20 anos, eu não queria. Gibt es so Momente in seinem Leben oder Gesichter von Leuten, die ihn so bis heute verfolgen, wo er das nicht so vergessen kann oder dass ihn das so heute noch so, ich sag mal, im Schlaf verfolgt? Pô, um pouco difícil quando a gente se acostuma com as pessoas que a gente são cria. E o patrão manda nós matar. Pior coisa da nossa vida.
Wir gehen jetzt auch in die Wohnung rein, das heißt, wir bekommen einen Einblick. Ich laufe ganz kurz durch. Ihr seht, wie ein Gangster lebt, wie die 4 Wände eines Gangsters aussehen. Wohnzimmer, Küche, alles in einem. Mit riesen Fernseher auch noch. Also der ist echt nicht schlecht. Guck mal, wir haben hier noch Haustiere. Kühlschrank, Küche, alles in einem. Wo alles gewaschen wird. Wir haben hier Kühlschrank, Küche. Es wird gekocht hier. Das ist wirklich ein Raum, was alles für genutzt wird. Und hier gehen wir jetzt raus auf den Balkon. Ich glaube, ich bin gerade in Scheiße getreten, aber egal. Die Straße, film ich gerade mal, sieht man das? Party, also da ist die ganze Zeit so das Leben auf Rio, das findet draußen auf den Straßen statt. Das ist so, ja, so eine Charaktereigenschaft, das ist so brasilianisch so. Obrigado. As preparadas. So Leute, das war ein sehr langer, anstrengender Tag. Wir haben viel gesehen, ich habe viel gefilmt, ich konnte euch viel zeigen. Und das ist für mich heute so ein sehr besonderer Tag gewesen. Viele Impressionen, die man so sammeln und farben konnte. Ich möchte zu der ganzen Thematik aber noch ein Schlusswort sagen. Ich möchte noch etwas loswerden. Und zwar dieses Thema Favela. Das ist ein Thema, was aktuell durch Social Media eine gewisse Relevanz erfährt. Ich muss aber an der Stelle sagen, dass diese Social Media Videos, diese Shorts, diese Reels, das vermittelt so etwa, dass man die Realität, so wie das Leben da funktioniert, verstanden hätte. Es gibt Bereiche, die in den Favelas wie Vidigal und Rocinha für Tourismus zugänglich gemacht werden, damit auch die Leute natürlich, die dann da leben, auch profitieren können. Und das ist erst die Illusion, die in den Köpfen der Leute, die diesen Content konsumieren, erzeugt wird, ist so quasi in den Hintergrund rückt, dass die Favela oder eine Favela keine Probleme hätte. Und das stimmt gar nicht. Es gab Probleme und es gibt heutzutage immer noch Probleme. Was ihr gesehen habt, ist ein Teil der Realität, nicht mehr und nicht weniger. Auch wenn ihr bisher ein stiller Zuschauer gewesen seid. Ich würde mich sehr freuen, wenn ihr an dieser Stelle meine ganze Arbeit, die ich hier so reinstecke und meine Zeit, belohnen könntet, indem ihr einen Kommentar dalassen könnt und mir sagen könnt, was ihr aus diesem Video mitnehmen konntet. Genau, ich hoffe, dass ich euch auch ein wenig zum Nachdenken angeregt habe. Liked das Video, kommentiert es und ich hoffe, es hat euch gefallen. Was ich noch dazu sagen kann, ist, dass ich mich freue. Euer Jet Set Johnny, wir sehen uns bis zum nächsten Mal, Leute. Haut rein. Peace out.